Wir sind die Sänger von Finsterwalde. Wir leben und sterben für den Gesang. Wir beginnen unseren Spaziergang durch die Altstadt von Finsterwalde an der Trinidatiskirche, die im 16. Jahrhundert erbaut wurde. Ein bisschen zu weit, so drei, vier Stimmen. Und da gibt es nur einen Weg, wo man hingeht. Ja. Das Rathaus, erbaut 1739, ist ein Barockbau. Am Rathaus steht ein Gedenkstein, der an die Geschwister Scholl erinnern soll. Viele wunderbare Kaufmannshäuser und Bürgerhäuser säumen den Marktplatz. Eine absolute Augenweide am Marktplatz ist dieses Haus, das im Jahre 1894 entstand. Dieses Wohnhaus wurde 1901 errichtet. Der Schlager "Wir sind die Sänger von Finsterwalde" machte die Stadt bekannt und darf daher seit 2009 die Zusatzbezeichnung Sängerstadt benutzen. In diesem Gebäude befindet sich ein Blumenladen. Das Schlossgebäude, zu dem wir nun gehen, gliedert sich in zwei Teilen, das Vorder- und das Hinterschloss mit je einem sehenswerten Innenhof. Die erste urkundliche Erwähnung stammt aus dem Jahre 1262. Im 14. und 15. Jahrhundert soll die Burg Sitz eines Raubritters gewesen sein. Heute befinden sich hier die Stadtverwaltung. Der kleine Schlosspark lädt zu einem Spaziergang ein.
Hier beenden wir auch unsere Besichtigung in Finsterwalde.